Seitliche Sprungkombi. Spieler steht auf einem Bein, auf dem Außenbein, macht einen Sprung zur Mitte, landet auf beiden Beinen, kurzer Kontakt, weiter Sprung, nach außen landen, auf dem Außenbein und ausbalancieren. Das Band kann dabei um die Knie sein oder um die Fußgelenke. Das Band kann dabei um die Knie sein oder um die Knie sein. Das Band kann dabei um die Knie sein oder um die Knie sein.